Hallo alle zusammen und willkommen zu meinem neuen Video. Schön, dass ihr wieder mit dabei seid. Und heute zeige ich euch mein Fladenbrot. Es ist ganz, ganz lecker und locker und luftig. Die Zutatenliste ist in der Infobox unter dem Video zu finden. Und wir starten auch sofort mit dem Rezept. Los geht's! In meiner Tasse sind 125 ml lauwarmes Wasser und 125 ml lauwarme Milch. Dann füge ich eine Prise Zucker hinzu, ganz wenig, und ein halbes Päckchen Trockenhefe, ungefähr 3,5 bis 4 Gramm. Dann gebe ich noch einen Schuss Olivenöl dazu, ungefähr ein Esslöffel. Sonnenblumenöl geht natürlich auch. Dann füge ich noch einen halben Teelöffel Salz und 360 Gramm Mehl hinzu. Das Mehl ist das ganz normale Standardmehl, aber mit hohem Eiweißgehalt. Es sind 13 Gramm Eiweiß pro 100 Gramm Mehl und das ist sehr gut für die Backwaren bzw. für die Brotwaren. Und das Mehl sollte man unbedingt sieben, denn das macht das Fladenbrot sehr weich, fluffig und locker. Und dann verknete ich alle Zutaten zu einem Teig. Er klebt auch ganz doll. Bitte kein zusätzliches Mehl verwenden. Das ist schon okay so. Und ich mache das mit einem Holzlöffel. Ihr könnt natürlich auch die Knethaken eines Handmixers nehmen. Ihr könnt das so machen, wie ihr wollt. Den Teig lasse ich eine Stunde gehen. Es geht auch länger. Aber eine Stunde reicht eigentlich in der Regel aus. Dann gebe ich ihn auf die bemehlte Arbeitsfläche. Und ich habe viel zu viel Mehl genommen. Ihr könnt ruhig weniger Mehl verwenden. Und die Backform bestäube ich auch mit etwas Mehl. Meine Backform hat einen Durchmesser von 30 cm. Ich knete den Teig auch nicht nochmal durch. Ich wälze ihn so ein bisschen in Mehl und forme ihn dann ganz locker zu einer Kugel. Wie das geht, ist ganz gut im Video zu sehen. Und dann gebe ich die Kugel auf mein Backblech. Das ist so ein Pizzablech. Forme die Kugel dann ganz locker zu einem Fladen und lasse den Fladen nochmal 20 Minuten gehen. Zum Bestreichen nehme ich ein Eigelb und eine gute Prise Salz. Es gibt dem Ganzen noch ein bisschen mehr Geschmack. Und dann bestreiche ich mit dieser Mischung mein Fladenbrot. Und dann mache ich mit der Hand dieses typische Fladenbrotmuster. Wie das geht, ist sehr gut im Video zu sehen. Außerdem könnt ihr gut erkennen, wie wunderbar luftig und locker dieser Teig ist. Der Teig hat ganz viele Blasen gebildet und es wird ein ganz, ganz fluffiges Fladenbrot geben. Zum Bestreuen nehme ich einfach etwas Sesam und etwas Schwarzkümmel. Ihr könnt auch irgendwelche Kräuter nehmen, aber das ist eher untypisch. Und dann kommt das Ganze in den vorgeheizten Backofen und das Fladenbrot wird bei 180 Grad Ober- und Unterhitze oder bei 160 Grad Umluft circa 25 Minuten bis eine halbe Stunde gebacken. Die Backzeit hängt natürlich wie immer vom Backofen ab. Und hier nochmal wie immer ein paar Nahaufnahmen für euch, damit ihr auch gut sehen könnt, wie wunderbar locker und luftig dieses Fladenbrot geworden ist. Man kann die Struktur gut erkennen und auch sehen, wie weich und fluffig es ist. Es ist wirklich sehr lecker, sowohl lauwarm als auch kalt. Ich hoffe, ihr backt es mal nach. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Tschüss!